Was geht ab, Freunde? Was geht ab, Freunde? Und herzlich willkommen zu einer neuen Folge Amnesia. Hihi. Ja, und zwar die letzte Folge, ihr wisst ganz genau, was passiert ist. Ja, und wie viele Monster da waren, du kannst es dir nicht glauben. Und ja, dann gehen wir jetzt mal, glaube ich, in den Maschinenraum. Ja, ich glaube schon, weil wir, glaube ich, die letzte Folge 3 Stäbe haben. Oh yeah. So, dann gehen wir mal. Oder funktioniert der vielleicht nur, wenn ich das einfach weglasse? Ne, funktioniert nicht. War ja klar, ist ja easy. Das ist ja Amnesia und es ist ja kein Spiel, der einfach alles tut. Ja, genau. So, ab in den Maschinenraum. Kann es einfach nicht so ein Glücksspielraum sein, wo einfach keine Zombies da sind? Wieso sage ich immer Zombies? Das sind eigentlich so Monsters. Oder wie kann man, ich weiß gar nicht, wie nennt man die überhaupt? Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Auf jeden Fall haben die immer so komische Namen. Gut. Weißt du, ja, diesmal habe ich keine Angst mehr. Wenn ihr kommt, dann kommt ihr, dann kill ich euch so. So. Kiste, was habe ich denn gesagt? Noch kein, alter Neumensch. 56. So, was ist das? Gut, dann Platz. Ich bin zu. Ich habe verbuggt. Ich hab's verbuggt. Okay. 5th of July, 1839. Today I went to the university looking for answers. I was able to sneak into Herbert's office and pick up an address book along with some relevant textbooks. Professor Taylor at the Faculty of History was very helpful, and I managed to approach the subject of the orbs. The most interesting aspect was the prevalent trace they had left in our culture. The mythic orbs may, in fact, have inspired the globus cruciger, which so many royal regalia holds to this day. In ancient times, the orbs were held by priests as a symbol of the sun and its power. As I was leaving, I overheard a disturbing conversation. Sir William Smith, the geologist, was killed last night. Less than a fortnight had passed since I'd asked for his expertise. I know it's silly, but I can't help feeling responsible somehow. Okay. Aber was hat das da hier zu bedeuten jetzt? Lava. Habe ich jetzt einfach so just for fun? Ey, ohne Witz, Leute, ne? Ich habe nix, ich habe kein Vorschlag, gar nicht geguckt, ne? Aber ja, ich kann die alle nicht bewegen. Also nur den kann ich bewegen. Vielleicht muss ich irgendwas aktivieren oder mal gucken. Ja, mal gucken. Nein. So. Sagt mir nicht, ich habe das jetzt aktiviert irgendwie. Ah, es geht noch weiter runter. Hier wird schon dumm. Aber was habe ich gesagt? Ist mir egal, ich zieh's durch. Ich zieh's durch. Okay, was muss ich mit das machen? Aha! Moment. Und ist hier? Scheiße. Und ist hier? Ich weiß nicht, das ist richtig. Moment. Erstmal lesen, ne? Man kennt sie. Und zwar mehrere. 14th of July, 1839. I've read every book I can find on the subject. While rich in legend and hearsay, my knowledge is lack for the insight I crave. I've sent letters to many in Herbert's address book and received answers of varying importance. Today, I got one which differed greatly from the others.
From a baron in Prussia. He said nothing about the quaint stories of priests in underground temples. He didn't even mention them. He simply wrote, "I know. I can protect you. Come to Brennenburg Castle. Signed, Alexander." What am I to make of this? Protect me from what? Is someone after me? I looked up Brennenburg and traced it to the Prussian woods near the Baltic Sea. While being the least informative letter I've received, it causes me greatest distress and interest. As I write, my thoughts are drawn to my nightmares in which a most disturbing sound calls to me. A sound defying description. A voice from the void. The last few weeks have been awful, with so many sleepless nights dreading a repeat of those horrid dreams. Tomorrow, I shall visit my physician, Dr. Tate, in hope that he can provide me with sedatives to help me sleep. Okay. Wieso bist du immer zu laut? Geh weg. So, das ist bestimmt der Titel. Okay. Es sind nur noch 2 Stäbe für die Aufsagsmaschinen. Aufzugsmaschinerie übt. Entferne nur diejenigen, die stark beschädigt sind. Und lass die anderen in den inneren Studierzimmer für den Fall, dass wieder alle 3 brechen. Ja, warte mal. Was steht denn für Kreis? Machen wir mal rot. Rot, grün, blau. Gut. Dann machen wir jetzt mal blau. Okay, das ist schon mal falsch. So, dann machen wir mal hier blau, grün, rot. Auch nicht. Machen wir mal grün und rot. Okay, ich habe keine Ahnung, was ich mir gemacht habe. Ich mache lieber nochmal so. Gut. Scheiße, was habe ich jetzt gemacht? Rot habe ich schon gemacht, ne? Blau. So. Aha! Alle stehen in den Platz. Gut. Dann nehme ich das hier mit. Weil ich gehe davon aus, dass ich das bestimmt brauche. Gehe ich jetzt davon aus. Aber wir warten mal, 17th of July, 1839. How has this escaped me? They're all dead. Limbs scattered, heads split down the middle, their skin flayed as if boiled. I feel like I'm falling into myself. What's happening? Sir William Smith, Professor Taylor, now Dr. Tate. Is it following me? How can it not be? It's the damn thing I brought from Africa. Something is after me. I have no choice but to trust the Baron. He better know what he claims. If he is wrong, I suspect he'll regret it as well. Okay. Aber warum bereut er? Nein, Spaß. Guck, hier ist noch eins. Ich wusste es. Was muss hier rein? Ich weiß es nicht. Nein, die muss mehr gearbeitet werden. Okay. Aha, er hat's an wieder. Hüsse! Ah, hab ich geschafft. Scheiße. Hüsse! Nicht. Nada. 1. 2. Brauche ich hier vielleicht Öl? Brauche ich hier Öl? Ich brauche doch so Stein oder so. Warum finde ich denn hier? Okay. Wie viel muss ich hier machen? Oh, wie meine ich da? Ich weiß nicht, wie viel ich hier will. Ich mache einfach mal alles, was ich will. Einmal 3 Stück. 3. Okay, machen wir 4. Oder...
Gut, aber ich will noch einen. Naja. Wir brauchen noch ein Zahnrad. Aber wo ist der? Alter, was ein geiler Versteck hier ist. Boah, da geh ich hin. Also. Muss ich hier schaufeln. So. Nein, gut. Dann muss ich jetzt noch ein Zahnrad finden. Wenn ich weiß, wo der ist. Ich kann es nicht machen, oder? Nee, das aktiviere ich ja später. Ich muss ein Zahnrad machen. Gefunden. Da ist noch ein. Küsse! Nee, ich nicht ab. Nee, das. Ich bin zu drin. So, dann aktiviere ich mal das hier. Und dann aktiviere ich das. Jetzt muss wieder alles funktionieren, denke ich mal, oder? Ich hoffe es. Allein. Ich gehe schnell raus, schnell raus. Ich hab die Popos. Beginnt. Aua. Ja. Hintere Halle, jetzt bin ich in Sicherheit. Du, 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 du. Nein. Nein, ich bin nicht mehr sicher. Ich bin nicht mehr sicher. Oh, wie? Oh, warte mal. Ich komme auch nicht mehr zurück. Wir gehen. Wir fahren weg. Gehen wir nach oben, nach unten? Ich weiß es nicht. Oh mein Gott. Wir gehen nach unten. Und nicht nach oben. Oh je, wir gehen weiter. Wir gehen weiter. Nein. Nein. Ja. Das war nicht mal. Los. Oh, oh. Ja, es ist kaputt. Es ist kaputt. So, das war's mit dem Let's Play, ja? Oder mit dem Spiel Amnesia. Oder es geht weiter. Okay. Alles klar. Come this way. No. What was that? Forgive me, I should have warned you. One of my responsibilities as a baron is that of a prison warden. This is where criminals are locked up. Like a dungeon? Very much so. Come, don't linger. Okay. Geht es? Warte mal, da war irgendwas noch eine Tür da. Gut, dann machen wir mal zu, geht zu. Nein, du sollst zugehen. Du sollst zugehen. Okay, so gut.
So Leute, das war's wieder für eine Folge Let's Play Amnesia. Und ja, ich weiß nicht, wie es hier weitergeht. Das werden wir halt in der nächsten Folge wissen. Und ja, bis zum nächsten Mal. Wenn es wieder heißt Amnesia. Ja, ich weiß, du wolltest, ich weiß. Soll weitermachen, aber was soll ich machen? Darf ich mein Let's Play beenden? Ja. Alles klar, der hat gesagt, ich darf mein Let's Play beenden. Habt ihr selber gehört. So, danke fürs Einschalten. Bis zum nächsten Mal. Amnesia. Mach's gut, Leute. Ciao!